Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge unseres Podcasts auf Deutsch. Ich bin Thomas. Und ich bin Petra. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Die Frage heute kommt uns von vielen Zuhörern, besonders von Menschen, die nach Deutschland gezogen sind. Warum sind Deutsche so schwer zu befreunden? Man kann jahrelang neben jemandem wohnen, mit jemandem zusammenarbeiten und trotzdem nie wirklich näher kommen. Ist das Kälte? Ist das Arroganz? Oder steckt etwas ganz anderes dahinter? Heute schauen wir tief in die deutsche Freundschaftskultur und ihr werdet am Ende Deutschland vielleicht ganz anders verstehen. Wir lernen 20 wichtige Vokabeln auf C1-Niveau rund um Freundschaft, Beziehungen und Kultur. Los geht's! Thomas, lass uns ehrlich sein. Haben Deutsche einen Ruf, schwer zugänglich zu sein? Ja, definitiv. In internationalen Umfragen werden Deutsche regelmäßig als wenig gastfreundlich, kühl und schwer zu befreunden beschrieben. Der Internations Expat Report listet Deutschland seit Jahren unter den schwierigsten Ländern für Freundschaften. Und gleichzeitig, und das ist das Paradoxe, gelten deutsche Freundschaften als außergewöhnlich tief, loyal und lebenslang. Wer einmal einen deutschen Freund hat, hat ihn in der Regel für immer. Das ist der Kern des Paradoxons. Deutsche investieren nur selten in neue Freundschaften, aber wenn, dann vollständig und dauerhaft. Es ist kein Sprint, sondern ein Marathon. Woher kommt das? Ich glaube, es liegt zu einem großen Teil am deutschen Konzept von Freundschaft selbst. In vielen Kulturen, besonders in den USA, aber auch in südeuropäischen oder arabischen Ländern, ist der Begriff Freund sehr weit gefasst. Kollegen sind Freunde, Bekannte sind Freunde. Jemand, den man zweimal getroffen hat, ist ein Freund. In Deutschland ist das fundamental anders. Deutsche unterscheiden sehr scharf zwischen einem Bekannten und einem Freund. Ein Bekannter ist jemand, den man kennt. Ein Freund ist jemand, dem man vertraut. Wirklich vertraut. Dem man seine Geheimnisse anvertraut. Den man um 3 Uhr morgens anrufen kann. Diese Definition ist viel enger und entsprechend schwerer zu erfüllen. Wer nach Deutschland kommt und auf Freunde hofft, wie er sie aus seiner Heimatkultur kennt, wird zunächst enttäuscht sein. Nicht, weil die Deutschen ihn nicht mögen, sondern weil er noch nicht Freund, sondern erst Bekannter ist. Und der Weg vom Bekannten zum Freund in Deutschland ist lang, aber er lohnt sich. Gibt es historische oder kulturelle Erklärungen für diese Zurückhaltung? Mehrere. Erstens, die protestantische Tradition im Norden und Osten Deutschlands. Zurückhaltung, Bescheidenheit, emotionale Kontrolle gelten als Tugenden. Überschwänglichkeit, zu viel Emotion nach außen, gilt als unauthentisch oder sogar peinlich. Zweitens, die Geschichte. Deutschland hat im 20. Jahrhundert 2 verheerende Diktaturen erlebt. In beiden Systemen war Vertrauen gefährlich. Nachbarn beobachteten Nachbarn, Freunde verrieten Freunde. Das hat tiefe Spuren in der Kultur hinterlassen. Vertrauen ist in Deutschland keine Selbstverständlichkeit. Es muss verdient werden. Das ist keine Paranoia. Es ist eine kulturell kodierte Vorsicht, die historisch durchaus begründet ist. Drittens, der Wert der Privatheit. In Deutschland gilt die Privatsphäre als hohes Gut. Man fragt nicht nach dem Gehalt, nicht nach der Miete, nicht nach Familienangelegenheiten, zumindest nicht bei Menschen, zu denen man kein enges Verhältnis hat. Was für Menschen aus offeneren Kulturen wie Oberflächlichkeit wirkt, das Gespräch, das nie persönlich wird, ist in Deutschland Respekt. Man dringt nicht in die Privatsphäre ein, bevor man eingeladen wird. Und dann gibt es noch den deutschen Smalltalk-Verzicht. In Ländern wie den USA oder Großbritannien ist Smalltalk, das leichte, unverbindliche Gespräch, ein soziales Schmiermittel. Man redet über das Wetter, über Sport, über Nichtigkeiten. In Deutschland gilt das als Zeitverschwendung oder sogar als unaufrichtig. Deutsche sprechen lieber über etwas Substanzielles. Politik, Wissenschaft, Philosophie oder schweigen lieber. Das kann für Zugezogene zunächst einschüchternd wirken. Wie sieht eine deutsche Freundschaft aus, wenn sie erst einmal entstanden ist? Sie ist ehrlich, manchmal schmerzhaft ehrlich. Ein guter Freund in Deutschland sagt dir, wenn du einen Fehler machst,
wenn dein neues Outfit nicht schön ist, wenn deine Geschäftsidee schlecht ist. Das ist nicht Bosheit, das ist Respekt. In anderen Kulturen würde man das als Verrat empfinden. In Deutschland ist es das Gegenteil. Wer dir etwas Unangenehmes sagt, vertraut dir genug, um ehrlich zu sein. Wer immer nur nickt und zustimmt, ist kein Freund. Er ist ein Bekannter, der sich die Mühe spart. Deutsche Freundschaften sind außerdem sehr beständig. Man hält Kontakt über Jahrzehnte. Selbst wenn man selten telefoniert oder sich sieht, man weiß, da ist jemand. Der kommt, wenn man ihn braucht. Es gibt diesen schönen deutschen Ausdruck: Ein Freund in der Not ist ein Freund in der Tat. Nicht die 1000 Menschen, die man beim letzten Networking-Event kennengelernt hat, sondern die 2 oder 3, die wirklich da sind. Und genau das, diese Tiefe, diese Verlässlichkeit, diese lebenslange Loyalität ist das Geschenk der deutschen Freundschaft. Es braucht Zeit. Aber was man bekommt, ist unvergänglich. Ausdruck 1. Die Zurückhaltung. Bedeutung: eine vorsichtige, reservierte Haltung gegenüber anderen, besonders in neuen sozialen Situationen. Beispiel 1. Deutsche Zurückhaltung wird im Ausland oft als Kälte interpretiert, ist aber oft Respekt. Beispiel 2. Zurückhaltung bedeutet nicht Desinteresse. Sie bedeutet, dass man Vertrauen erst aufbauen muss. Ausdruck 2. Die Vertrautheit. Bedeutung: ein Gefühl enger Verbundenheit, das durch gemeinsame Erfahrungen und gegenseitiges Vertrauen entsteht. Beispiel 1. Vertrautheit entwickelt sich in deutschen Freundschaften langsam, aber sie ist dann sehr tief. Beispiel 2. Ohne Vertrautheit bleibt man in Deutschland ein Bekannter, egal wie lange man sich kennt. Ausdruck 3. Die Privatsphäre. Bedeutung: der persönliche Bereich, den man vor anderen schützt und nicht ohne Einladung preisgibt. Beispiel 1. In Deutschland gilt die Privatsphäre als hohes Gut. Persönliche Fragen sind anfangs tabu. Beispiel 2. Die Achtung der Privatsphäre ist in Deutschland ein Zeichen von Respekt, nicht von Gleichgültigkeit. Ausdruck 4. Oberflächlich. Bedeutung: ohne Tiefe oder echtes Interesse. Nur die Außenseite betreffend, nicht das Wesentliche. Beispiel 1. Smalltalk gilt vielen Deutschen als oberflächlich. Sie bevorzugen substanzielle Gespräche. Beispiel 2. Oberflächliche Freundschaften, viele Kontakte, wenig Tiefe, entsprechen nicht dem deutschen Ideal. Ausdruck 5. Die Loyalität. Bedeutung: die tiefe, zuverlässige Treue zu einer Person oder Gemeinschaft über lange Zeit. Beispiel 1. Loyalität ist das Fundament der deutschen Freundschaft. Sie hält über Jahrzehnte und Distanzen. Beispiel 2. Ein loyaler Freund ist jemand, der auch dann da ist, wenn es unbequem oder schwierig ist. Ausdruck 6. Die Verlässlichkeit. Bedeutung: die Eigenschaft, vertrauenswürdig und berechenbar zu sein, das zu tun, was man verspricht. Beispiel 1. Deutsche schätzen Verlässlichkeit enorm. Wer sein Wort hält, gewinnt dauerhaftes Vertrauen. Beispiel 2. Verlässlichkeit ist in Deutschland wichtiger als Spontanität oder Charme. Ausdruck 7. Sich öffnen. Bedeutung: beginnen, persönliche Gedanken, Gefühle oder Erfahrungen mit jemandem zu teilen. Beispiel 1. Sich zu öffnen fällt vielen Deutschen schwer, aber wenn sie es tun, ist es echt und tief. Beispiel 2. Wer wartet, bis ein Deutscher sich öffnet, braucht Geduld, wird dann aber reich belohnt. Ausdruck 8. Distanziert. Bedeutung: emotional auf Abstand gehalten, nicht offen oder herzlich in der äußeren Erscheinung. Beispiel 1. Deutsche wirken im ersten Kontakt oft distanziert. Das ist Vorsicht, keine Ablehnung. Beispiel 2. Was als distanziert wahrgenommen wird, ist oft nur das deutsche Bedürfnis, Vertrauen erst aufzubauen. Ausdruck 9. Der Bekannte. Bedeutung: jemand, den man kennt und gelegentlich trifft, aber keine enge, vertrauensvolle Beziehung hat. Beispiel 1. In Deutschland ist der Unterschied zwischen einem Bekannten und einem Freund fundamental. Beispiel 2. Ein Bekannter ist jemand, mit dem man gut auskommt.
Ein Freund ist jemand, dem man alles anvertraut. Ausdruck 10. Die Tiefe. Bedeutung: das Ausmaß an Substanz, Ehrlichkeit und emotionaler Nähe in einer Beziehung. Beispiel 1. Deutsche Freundschaften sind bekannt für ihre Tiefe. Einmal etabliert, sind sie sehr beständig. Beispiel 2. Tiefe in Freundschaften entsteht durch geteilte Erfahrungen, Verletzlichkeit und Zeit. Ausdruck 11. Das Vertrauen. Bedeutung: die Überzeugung, dass jemand ehrlich, zuverlässig und wohlwollend ist. Beispiel 1. Vertrauen muss in deutschen Beziehungen verdient werden. Es wird nicht einfach vorausgesetzt. Beispiel 2. Wer einmal das Vertrauen eines Deutschen gewonnen hat, hat etwas Wertvolles erhalten. Ausdruck 12. Der Rückzug. Bedeutung: das bewusste Zurückziehen aus sozialen Situationen oder Beziehungen. Beispiel 1. Deutsches Bedürfnis nach Rückzug und Ruhe wird manchmal als Ablehnung missverstanden. Beispiel 2. Rückzug ist für viele Deutsche notwendige Regeneration, keine Aussage über andere. Ausdruck 13. Herzlich. Bedeutung: warm, freundlich und von echtem, emotionalen Wohlwollen geprägt. Beispiel 1. Deutsche können sehr herzlich sein, aber dieser Wärme geht meist eine längere Kennenlernphase voraus. Beispiel 2. Ein herzlicher Empfang von einem Deutschen bedeutet, dass man wirklich willkommen ist. Ausdruck 14. Die Beständigkeit. Bedeutung: die Eigenschaft, dauerhaft, stabil und unveränderlich zu sein. Beispiel 1. Die Beständigkeit ist ein Markenzeichen der deutschen Freundschaft. Sie übersteht Krisen und Zeit. Beispiel 2. Wer deutsche Freunde hat, hat sie oft für das Leben. Beständigkeit ist ihr größtes Geschenk. Ausdruck 15. Gastfreundlich. Bedeutung: bereit und freudig, Gäste aufzunehmen und sie großzügig zu bewirten. Beispiel 1. Deutsche können sehr gastfreundlich sein, wenn man einmal in ihr Zuhause eingeladen ist. Beispiel 2. Eine Einladung nach Hause ist in Deutschland ein Zeichen großen Vertrauens. Ausdruck 16. Die Hemmschwelle. Bedeutung: eine innere oder äußere Hürde, die eine Handlung oder Kontaktaufnahme erschwert. Beispiel 1. Die Hemmschwelle, einen Deutschen anzusprechen, ist für viele Ausländer zunächst hoch. Beispiel 2. Deutsche haben oft eine hohe Hemmschwelle, Fremde anzusprechen. Das ist keine Feindseligkeit. Ausdruck 17. Anvertrauen. Bedeutung: jemandem etwas Persönliches, Vertrauliches mitteilen und ihm damit tiefes Vertrauen zeigen. Beispiel 1. Wenn dir ein Deutscher ein Geheimnis anvertraut, hat er dich wirklich als Freund akzeptiert. Beispiel 2. Etwas anzuvertrauen ist ein Akt der Verletzlichkeit und in Deutschland sehr bedeutungsvoll. Ausdruck 18. Die Aufgeschlossenheit. Bedeutung: die Bereitschaft, Neues, Fremdes und andere Menschen offen und neugierig aufzunehmen. Beispiel 1. Aufgeschlossenheit gegenüber anderen Kulturen erleichtert das Leben als Expat in Deutschland enorm. Beispiel 2. Junge Deutsche sind oft aufgeschlossener gegenüber internationalen Freundschaften als ältere Generationen. Ausdruck 19. Reserviert. Bedeutung: zurückhaltend in der Emotionsäußerung, nicht sofort offen oder mitteilsam. Beispiel 1. Deutsche gelten als reserviert, aber hinter dieser Reserviertheit verbirgt sich oft echte Herzlichkeit. Beispiel 2. Reserviertes Verhalten bedeutet nicht Ablehnung, es bedeutet, dass Vertrauen noch aufgebaut wird. Ausdruck 20. Die Verbundenheit. Bedeutung: ein tiefes Gefühl der Zugehörigkeit und emotionale Nähe zu einer anderen Person. Beispiel 1. Die Verbundenheit in deutschen Freundschaften entsteht langsam, aber sie ist dann außergewöhnlich stark. Beispiel 2. Verbundenheit über Jahrzehnte hinweg ist das schönste Merkmal tiefer deutscher Freundschaften. Im zweiten Teil geben wir konkrete Tipps. Wie baut man als Ausländer echte Freundschaften mit Deutschen auf? Und was sollte man unbedingt wissen?
Wie unterscheidet sich Deutschland von anderen Kulturen in Sachen Freundschaft? In den USA gibt es den Begriff friendly. Man ist freundlich zu fast allen, sofort und ohne tiefere Absicht. Das wird als höflich und warm empfunden. In Deutschland wird das als unehrlich empfunden. Man ist nicht einfach so freundlich zu jemandem, den man nicht kennt. Ein Amerikaner sagt, "We should get coffee sometime" und meint es vielleicht nicht wörtlich. Es ist eine freundliche Geste. Ein Deutscher würde das nur sagen, wenn er es wirklich meint und plant, es auch umzusetzen. Das führt zu Missverständnissen in beide Richtungen. Der Amerikaner denkt, der Deutsche ist kühl. Der Deutsche denkt, der Amerikaner ist unaufrichtig. Beide haben recht aus ihrer kulturellen Perspektive, aber beide liegen falsch in Bezug auf die Absicht des anderen. Was funktioniert wirklich? Erstens, Geduld. Das ist die wichtigste Eigenschaft. Deutsche Freundschaften brauchen Zeit, Monate, manchmal Jahre. Wer das weiß, ist nicht enttäuscht von der anfänglichen Distanz. Zweitens, gemeinsame Aktivitäten. Deutsche öffnen sich leichter über gemeinsames Tun als über Gespräche allein. Sport, Wandern, Kochen, ehrenamtliche Arbeit, in einer gemeinsamen Tätigkeit entsteht Vertrautheit organisch. Drittens, Zuverlässigkeit zeigen. Pünktlich sein. Zusagen einhalten. Wenn man sagt, man kommt, kommen. Das baut Vertrauen auf, schneller als jeder Smalltalk. Viertens, echte Gespräche führen. Nicht Smalltalk, sondern echte Meinungen äußern. Echte Interessen zeigen, echte Fragen stellen. Deutsche schätzen Menschen, die einen eigenen Standpunkt haben und ihn vertreten können. Und fünftens, die ersten Schritte machen. Deutsche warten oft, bis jemand anderes die Initiative ergreift. Wer einlädt, zum Essen, zum Wandern, zu einem Konzert, wird häufig positiv überrascht sein. Denn unter der Oberfläche der Zurückhaltung sind Deutsche oft sehr neugierig auf andere Menschen. Sie warten nur darauf, dass jemand die Tür öffnet. Zusammenfassung: Deutsche sind schwer zu befreunden, weil Freundschaft für sie etwas Ernstes ist. Etwas, das man nicht leichtfertig vergibt. Etwas, das Zeit und Vertrauen braucht. Aber wenn diese Freundschaft entsteht, ist sie eines der wertvollsten Dinge, die man haben kann. Und vielleicht, nur vielleicht, ist diese Art von Freundschaft genau das, was die Welt braucht. Weniger oberflächliche Verbindungen, mehr echte. Das war unsere Folge über die deutsche Freundschaft. Warum Deutsche schwer zu befreunden sind und warum es sich trotzdem lohnt. Wir haben 20 wichtige Ausdrücke auf C1-Niveau gelernt, von Zurückhaltung und Vertrautheit über Hemmschwelle und Anvertrauen bis hin zu Verbundenheit und Beständigkeit. Nutzt sie aktiv. Und jetzt seid ihr dran. Habt ihr persönliche Erfahrungen mit deutschen Freundschaften gemacht? War es schwer oder hat es überraschend gut geklappt? Schreibt es in die Kommentare. Wir lesen alles. Abonniert den Kanal für neue Folgen jeden zweiten Tag. Bis zur nächsten Folge. Tschüss und bleibt neugierig auf andere Menschen. Tschüss!